wir die Verfassungstag Indiens und es war auch National Law Day oder Nationaltag des Gesetzes genannt. An diesem Tag in 1949 hat Indien ihre eigene Verfassung verabschiedet. Es hat am 26. Januar 1950 in Kraft getreten, das heißt 2 Monate später. Es wird gefeiert, um unsere Verfassung zu honorieren. Jetzt spreche ich ein paar interessante Tatsachen. Die erste Tatsache ist, dass es ist die größte geschriebene Verfassung der Welt. Die originale Verfassung steht in dem Museum des indischen Parlaments. Bisher gibt es mehr als 2000 Gesetzänderungen. Die originale Verfassung ist handgeschrieben und war von Künstlern aus Antiquitäten gestimmt. Es gibt zwei Verfassungsvarianten, eine englische und eine Hindi-Variante. Alle Mitglieder sollten beide Varianten unterschreiben. Der Prozess hat fast 3 Jahre gedauert. Es hat 470 Artikel oder Abschnitte. Diese in 25 Teilen gruppiert und es hat 12 Anhänge. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön. Ja, vielen lieben Dank, ja, Rashmi. Jetzt, Ragini ist dran. Bitte schön, Ragini. Yes, sir. Thank you. Hello, all. Guten Tag. Heutiges Thema ist Verfassung von Indische. Verfassung von Indische bedeutet भारतीय संविधान. Yeah, Steve James Madison is the worldwide fighter for Verfassung, and B.R. Ambedkar is the father of Verfassung für zum Beispiel Beseitigung zur Bildung. Unsere indische Verfassung hat eine große Beseitigung im Bildungsbereich. Die indische Verfassung zeigt die Bildungsfunktionen der Regierung auf verschiedenen Ebenen vor bedeutet gleiche Rechte für alle, die in Indien leben. Gemäß der Verfassung im Bezug auf Bildung 2002 gemäß Artikel 21a mit dem Inhalt Rechte auf Bildung. Der Staat gewährt alle Kinder im Alter von 6 bis 14 Jahren eine kostenlose und obligatorische Schulbildung auf eine Weise der Staat Gesetze festlegen kann. Von Artikel 44 Bereitstellung von frühkindlicher Betreuung und Bildung für Kinder unter 6 Jahren der Staat bewohnt. Sie sollen Kindern unter 6 Jahren für kindliche Betreuung und Bildung anzubieten. Wir haben viele Constitution Amendment Verfassung Articles und Amendments. Das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank, Ragini. Das ist wirklich
Also, Ja, sir. Letzte Jahre ist Rede in wir Prüfungen das. aha, klar. Ja, sir. Natürlich. Also, Freunde, wir feiern heute diesen Tag. Das ist eigentlich für uns sehr wichtig. Also, Verfassung ist wichtiger als Religion, würde ich sagen. In Indien haben wir normalerweise Religion über alles, aber meisten sind dafür, diejenigen, die gebildet sind, sie sind jetzt dafür, dass auch über Religion, weil wir alle Bürgerinnen und Bürger von dieser Verfassung regiert werden und unsere Vorfahren, also wir würden sagen, diese Kämpfer, die für die Freiheit der Nation irgendwann sehr aktiv waren, einige konnten vielleicht auch nicht überleben oder sie sind momentan mindestens nicht. Sie haben aber dafür richtig recherchiert. Es gab auch andere Modelle, zum Beispiel hatten sie schon vielleicht daran also Gedanken gemacht. Es gab auch Modell der Kommunismus oder Monarchie oder Faschismus oder solche andere Modelle gab auch es da, aber dann sie waren für Demokratie. Sie haben monatelang, jahrelang, jetzt Rashmi gesagt hat, dass 3 Jahre hat das gedauert und dann von unterschiedlichen Diskussionen, also einige waren für etwas, einige waren gegen etwas, aber dann am Ende waren alle einverstanden, dass wir Demokratie brauchen. Und jetzt, was nun jetzt? Also wir sind jetzt dran. Wir müssen also regelmäßig das im Kopf haben, dass es ist merkenswert, warum Demokratie und wohin gehen wir jetzt. Also wir müssen für alle Bürgerinnen denken und nicht nur an Bürgerinnen und Bürger, aber auch an nationale Interesse. Mit der Zeit ändern sich die Interessen auch. So, wir sollten immer neue Freunde machen und es gab Zeiten inzwischen, dass wir nur in die Ecke standen und niemand, also es gab nur 2 Mächte, Amerika, Russland oder jetzt gibt es China oder andere Länder natürlich. Sie machen alle gut, wir machen auch gut, aber wir können nicht in einem Land sein. Unter uns auch müssten wir auch immer, wie wir vorwärts gehen können. Wenn etwas falsch ist, dann sollten wir natürlich dagegen sein, unsere Stimme haben, unser Stimmrecht, also nach jedem, also alle 5 Jahre können wir auch dann unsere, wie sagt man, unsere also Leiter wählen, die die Nation dann auch leiten. Fehler wurden in der Vergangenheit auch begangen. Wir begehen, aber dann sollten wir immer im Gedanken haben, wie wir eigentlich also einig zusammen viele Schritte also machen. Dann wäre das vielleicht besser. Die Ordnung ja ändert sich auch ständig. Dann müssen wir alle aktiv sein, nicht nur an den Job denken, nicht nur an die Familie denken. Natürlich, sie sind auch wichtig, aber dann die Verfassung, die Nation, Großzügigkeit gibt es auch da. Jetzt bitte, Antesh, bitte schon. Guten Tag alle. Heute das Thema Verfassung ist Indien. In Indien ist Regierung am 26. November gefeiert jedes Jahr.
Dieser Tag national zuletzt Tag ausgesetzt 20. November 1949 genommen. Die Verfassung gewählte Versammlung Indien von Verfassung von Indien an. Er kommt in Kraft am 26. Januar 1950. Tag ist nicht öffentlich erlaubt. In diese Erinnerung habe andere Abteilung gefeiert. Alle Studenten und Regierungsabteilung lesen die Primavera der Verfassung. Es gibt habe Vortrag gestaltet jeder Student. Es dauerte 2 Jahre, 11 Monate, 18 Tage, es aufzuschreiben. Der Verfassung von Primavera der Verfassung in 23 Sprachen. Der Verfassung Bauer Dr. Bhimrao Ambedkar. Der Vater ist der Verfassung Ernennung. Bhimrao Ambedkar. Es wurde aus verschiedenen Ländern gebaut Fakten. Das ist 72. Tag von Verfassung Regierung. Die Gleichheitsstatue. Und das Babasaheb Ambedkar Memorial ist ein im Bau befindliches Denkmal. Das Bhimrao Ambedkar Commitment ist dem Intellektuellen des 20. Jahrhunderts und dem Vater der indischen Verfassung. Die Statue wird in Mumbai im Bundesstaat Maharashtra befunden. Die Ambedkar-Statue wird die dritte Statue der Welt sein. Das ist alles. Alles klar. Wirklich. Du hast recht. Es gibt viele Rechte, Pflichten nach der Verfassung. Unseren Rechten, aber Pflichten vergessen wir normalerweise. Wir fragen immer, was die Verfassung für uns hat, und wir wollen das auf jeden Fall haben. Mal aufpassen, und das wird ja problematisch. Wir haben viele solche, wie sagt man, Demos gesehen, und natürlich können wir nach Rechten fragen, aber dann sollten wir nicht die Pflichten vergessen. Das ist unsere Nation. Und wenn die Nation Fortschritt macht, vorwärts kommt, dann bekommen wir andere Chancen. So, Freunde, es gibt natürlich also bestimmte Prinzipien, die also in der Verfassung schon stehen. Wir müssen sie folgen. Ja, im Laufe der Zeit ändert sich die Welt auch. Es gibt jetzt neue Weltordnung. Und wenn etwas Neues ist, da gibt es immer Chancen, da Gefahren. Wir können auch das nicht sagen, dass irgendwann wurde das so verfasst und wir wollen das gar nicht ändern. Vielleicht, wenn es gebraucht wird, sollten wir dafür auch offen sein. Aber natürlich nicht die Basis. Also Basis sollte nicht gestört werden. Irgendwann vielleicht können wir daran auch denken, wenn wir genug reif sind. Aber offen für Neues sein und für die Nation was machen und nicht eigentlich also selbst schaden. Wir stehen für die Nation und wir Jugendliche eigentlich, wir sind dran. Wir können etwas Gutes ja dafür machen.
Verwandt bitte. Und am Anfang hatten wir auch ein bisschen Netzwerkproblem und jetzt gibt es kein Netzwerkproblem, aber ja, einige konnten vielleicht nicht wegen einige vielleicht nicht mitmachen. Sie dachten, heute gibt es keinen Stammtisch, aber ja, das war mein Fehler. Netzwerk meiner Seite war nicht so gut. Entschuldigung dafür. Okay, nächste Person bitte. Ja, noch jemand? Wir haben schon gesprochen dann. Okay. Ich denke, nur 3 Personen. Okay, kein Problem dann. Jetzt vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen uns morgen. Okay? Tschüss. Bis morgen. Ja, danke schön, dass mich. Nicht mal. Bis morgen.